40 Meter Wasserspiegel verloren. The climate crisis out west. Escalating water prices. 5.5 million Americans. Da oben warmer Wasser. Wir sind angekommen in Waweep. Drüben ist der Lake Powell. Gerade sehr wenig Wasser. Warum, erklären wir bald. Es gibt jetzt hier lecker Burger. Hier. Und natürlich hier America's Best Cheapest, quote unquote. Beer. Ach, ist ja nicht herrlich. Dreh mal um, da hinten geht die Sonne unter. Wo sind wir? Wir sind am Lake Powell. Er ist gerade hier über den Damm das Wasser in den Colorado River fließen lässt. Damit wird Strom produziert, aber der Lake Powell sind über die letzten 10 Jahre, glaube ich, 40 Meter an Wasserspiegel verloren. Now sinking lake level. Lake Powell's historically low level is raising worries for millions of people who depend on the Glen Canyon Dam for electricity. Da oben warmer Wasser und das ist 3 Jahre her. 3 fucking Jahre, der See. Und das ist krass, weil man das hier überall sieht, wo das Wasser früher mal war und jetzt nicht mehr ist. Also da hinten ist der Damm. Wir haben jetzt rausgefunden, der heißt Glen Canyon Damm. Und dieser Damm hat diesen Lake Powell erschaffen. So, wir sitzen jetzt im Auto, weil draußen war es ein bisschen zu windig zum Filmen. Wir sind hier jetzt am wie heißt das? Glen Canyon. Glen Canyon, einer von 2 Dämmen entlang des Colorado Rivers. Das ist der erste, das ist der weiter oben. Dann weiter runter gibt es noch einen zweiten, das ist der Hoover Dam. Den kennt man wahrscheinlich am ehesten, weil der ist direkt neben Las Vegas. Der staut den See Lake Mead. Weiter runter geht dann der Colorado River, der dann irgendwann in den Golf von Kalifornien mündet. Doch ganz witzig ist zu wissen, fast kein Wasser schafft es bis in den Golf of Kalifornien in den letzten Jahren, weil inzwischen durch so viel Wasser durch Agrarkulturen oder die Menschen und die Städte wie Las Vegas verbraucht werden. Und das ist irgendwie ein bisschen absurd, dass das Wasser inzwischen früher Massen an Wasser ist da angekommen, heutzutage gar nichts mehr. Unseren negativen Einfluss auf die Umwelt kann man hier ganz deutlich sehen, weil allein dieser See ist in den letzten 3 Jahren über 33 Meter an Wasserspiegel nach unten gegangen. Nur um das mal in Relation zu setzen. Das entspricht 84% des im Jahr verbrauchten Wassers in Deutschland. Heißt, wenn wir so weitermachen, ist das so in gefühlt 30 Jahren komplett flach. The climate crisis out west, where drought conditions have become so dire, they're sparking concern that the region is growing faster than our natural resources can even support. Durch den Wasserverlust hat der Damm mehr als 16% seiner Energieproduktion verloren. Sollte der nochmal dieselbe Menge an Wasser verlieren, wird die Energie, die da durch den Damm produziert wird, nochmal halbiert. They're saying there's a 1 in 3 chance in just 2 years that dam is going to stop making power. And that dam sends power 5.5 million Americans use. And the Glen Canyon Dam, a critical hydropower source for 7 states, where power generation is plummeting. Heißt, die Hälfte der Leute können nur noch Energie von diesem Damm kriegen. Also vor 3 Jahren wären wir jetzt hier unter Wasser gewesen. Wir laufen quasi auf Seeboden. Und alles, was man da hinten sieht, das war alles unter Wasser vor 3 Jahren. Und jetzt ist es irgendwie so trockene, Wüste, sandige Pampa. Ich habe mich jetzt hier ins Auto verkrochen und schneide hier ein bisschen Videos. Wir machen, glaube ich, heute nichts mehr. Das mit dem Wind, hier haben wir 30 km/h Wind. Und wie ihr hört, bin ich ein bisschen krank geworden durch die Klimaanlage in Las Vegas. Deswegen machen wir heute mal einen chilligen, sitzen den Wind aus. Morgen soll es ein bisschen weniger sein, 5 bis 10 km/h. See ya. Heute ist schon ein bisschen weniger windig, wie man hören kann wahrscheinlich. Da oben war noch Wasser vor wie vielen Jahren? 3? Vor 3 Jahren. Der See verliert 10 cm Wasser pro Tag. So viel. Das ist so viel jetzt. Meine Nase plus noch ein bisschen. Thank you.
Wir sind gerade am Antelope Point Marina. Wir schauen uns hier gerade so einen Hausboothafen an. Lake Powell ist nämlich sehr bekannt dafür, dass es hier viele Hausboote gibt und so Touren durch den Canyon. Und der Typ, der uns gerade hier rübergefahren hat, hat schon erzählt, dass vor 3 Jahren das Wasserlevel eben noch oben hier am Rim war. Das heißt, hier gab es gar keinen Canyon. Den gibt es erst seit 3 Jahren. Und interessant ist auch, dass es viele Leute gibt, die den Hausbootbesitzern schon sagen, dass sie ihre Boote raustun sollen, weil sie nicht garantieren können, dass diese Hausboote hier jemals wieder rauskommen. Also ich muss schon echt sagen, gestern haben wir mal erklärt, wie viel Wasser der verliert und wie viel Strom der produziert, dieser See und der Damm, und was für eine Gefahr das eigentlich für die Leute hier ist. Und das unterschätzt man als Touri, quote unquote, wie wir gerade sind, total, weil für uns ist es natürlich super geil. Es schaut voll geil aus, man kann hier geil Cliffjumping machen, Kanu fahren, aber für die Leute, die hier wohnen, ist es echt überhaupt nicht geil und das ist echt voll die krasse Bedrohung, weil die halt vielleicht bald kein Wasser mehr und keinen Strom mehr haben. Ich meine, wir sagen es jetzt schon ungefähr zum 3. oder 4. Mal, aber hinter mir an dieser Brücke war vor 3 Jahren noch Wasser. Das heißt, vor 3 Jahren konnten die Leute noch über diese Brücke zu dem Restaurant hinter uns oder in ihre Boote steigen und es geht jetzt nicht mehr. Das ist einfach so krass. Das ist geil, hier wird man mit so einem Golfkart über den Hafen gefahren. Jetzt mit dem Boot wieder zurück. Thank you, man. Hier, diese Wände waren ja mal unter Wasser ursprünglich. Das sieht man ganz gut daran, dass hier an der Wand noch Muscheln sind. Also das da hier sind alles Muscheln, die mal unter Wasser waren und sich hier festgemacht haben. Und jetzt sind die alle ausgetrocknet, tot und sind hier, wenn man darüber guckt, 10 Meter, 20 Meter über Wasser. Also, wie steht es um Lake Powell in der Zukunft? Es gibt eine temporäre Lösung, den Lake Powell durch die schlimmste Dürre in über 1200 Jahren zu bringen und den See zu retten. Die besteht darin, Wasser aus nördlich gelegenen Reservoirs auszuschütten und in den Lake Powell einfließen zu lassen. Aber auch diese Reservoirs leiden in den letzten Jahren an Wasserknappheit. Das Flaming George Reservoir in Utah zum Beispiel ist nur noch zu 78% gefüllt. Hält diese Dürre, wie Experten befürchten, bis 2030 an, kann die Rettung des Lake Powell durch die anderen Reservoire nicht garantiert werden und der Lake Powell droht auszutrocknen. Die Zukunft um Lake Powell steht noch nicht fest. Was jedoch feststeht, ist, dass die negativen Auswirkungen des Klimawandels hier deutlich zu sehen sind und um diese zu stoppen, muss jetzt gehandelt werden.